deutsche balladen walther von der vogelweide tanzlied nehmt herrin diesen kranz sprach ich zu einer wunderfeinen magd so ziert ihr den tanz mit diesem blumenschmuck wenn ihr ihn tragt hätt ich viel köstliche gesteine sie wären all die euren laßt herrin mich's beteuern daß ich es treulich mit euch meine ihr seid so wohlgetan daß ich euch gern ein kränzlein geben will so gut ich's winden kann ich weiß viel blumen stehen in hüll und füll wohl weiß und rot fern in der heide wo lieblich sie entspringen bei muntrer vöglein singen da sollten wir sie brechen beide sie nahm was ich ihr bot gleich einem kind das ein geschenk beglückt ihr ward die wange rot als ob die lilie rosenfarbe schmückt den blick sah ich sie schamhaft neigen da ward mir von der süßen zum lohn ein holdes grüßen und bald noch mehr des laßt mich schweigen ich glaubte niemals mehr an größere wonne als ich da besaß es fielen auf uns her viel blühten von den bäumen in das gras ach wie ich da vor freuden lachte weil mich mit süßen won das traumbild hielt umsponnen da kam der tag und ich erwachte mir ist von ihr geschehen daß ich den mädlein all zur sommerszeit nun muß ins auge sehen ob ich sie wieder fänd o seligkeit wie wenn sie war in diesem tanze ihr frauen habt die güte rückt aus der stirn die hüte ach fänd ich sie doch unterm kranze die